Das richtige Outfit für eine Hochzeit finden? Kein Problem! Wir zeigen euch in unserem Lookbook ein paar tolle Anregungen für die verschiedensten Anlässe. Los geht's mit dem Boho Chic. Janine trägt ein wunderschönes, langes rosa Kleid mit kleinem Country-Moment. Dazu ein leichtes Make-up mit pinkem Lippenstift-Statement. Die puderfarbene Clutch ist von Six. Der Schmuck ebenfalls. Die Schuhe findet ihr bei ACES. Ein wirklich romantischer Look mit garantiertem Wohlfühlcharakter. Unseren nächsten Look nennen wir Bohemian Garden. Ein einziger Blütentraum, der die Figur sehr schön betont. Der Blockabsatz der kupferfarbenen Schuhe, ebenfalls wie das Kleid von ACES, gibt einem umso mehr Durchhaltsvermögen beim Tanzen. Filigrane Accessoires und ein natürliches Make-up prägen das Bild des naturverbundenen Outfits. Black Tie Bei diesem Dresscoat handelt es sich um eine sehr elegante Hochzeit. Der Mann sollte dabei im Smoking erscheinen und die Frau im langen Abendkleid. Janine trägt ein wunderschönes Kleid von ACES. Es umspielt wirklich toll die Taille. Dazu trägt sie eine schwarze Clutch von Pionce und Schmuck von Swarovski. Ihre Schuhe sind von Buffalo. Auch beim Make-up darf man gerne mit einem starken Lippenstift auftrumpfen. Wenn das kein Hingucker ist… Casual. Immer mehr Paare möchten möglichst unkonventionell feiern und wünschen sich das Fest in legerer Kleidung. Hier kombinieren wir einen ausgestellten Rock und eine Bluse von H&M mit einer süßen kleinen Blumentasche und Sandalen. Aufgepimpt wird das Ganze durch Schmuck, einen Haarreif und einer Flechtfrisur. Schaut doch mal in unserem 4 Flechtfrisuren Video vorbei. Da zeigen wir euch, wie es geht. Bei diesem Look fühlt man sich fast wieder wie ein Blumenmädchen. Plain Der Plain Look lebt von Statements. Und dieses gelbe Cocktailkleid von Zara steht wirklich für sich. Dazu zurückgenommene Accessoires und Schuhe und einen strengen Zopf nach hinten. Und der Look ist complete. Last but not least Sporty. Wir kombinieren hier eine Marlenehose mit einem gerüschten weißen Hemd. Dazu schwarze Stiefeletten und florale Ohrringe. Stark betonte Augen und einen strengen Dutt. Wirklich sehr zeitlos. Und wir wünschen euch jetzt viel Spaß mit euren Kombinationen. safe. Untertitelung des ZDF für funk, 2017